Ich hab keine Redezeit mehr gebracht. Oh, das ist mein Bestes. Ah, jetzt weiß ich, Herbert, wo du deine Reden gehörst. Ich hab keine Reden gehörst, wo du deine Reden gehörst, wo du deine Reden gehörst. Ich hab keine Reden gehörst, wo du deine Reden gehörst. Ich hab keine Reden gehörst, wo du deine Reden gehörst. Ich bin der Mann von Marien. Mit 1 oder 2 L, ich weiß nicht. Man spricht perfekt Deutsch. Das haben sie mir aber erst, weiß ich nicht, eine Stunde später gesagt. Ich hab keine Reden gehörst. Ich hab keine Reden gehörst. Ich hab keine Reden gehörst. Vielen Dank.